We'll be right back.
Farben doch dieses Fest vereint. Es hat eine Herrin und eine Hure im Tanz vereint. Toll! Was redest du da, Kalibabu? Ich sage bloß die Wahrheit, die keinem hier verborgen bleibt. Diese Frau, die die Herrin ihre Freundin nennt, verkauft ihren Körper. Nicht wahr, Schwiegermutter? Gib Antwort, Parvati. Warum schweigst du? Sag etwas. Sie schämt sich. Das ist der Lauf der Welt. Große Herren haben immer Beziehungen zu Kurtisanen gepflegt. Doch nun suchen auch die Herrinnen ihre Freundinnen in den Hurenhäusern. Ein erstaunliches Vorkommnis. Jetzt habe ich dich doch ausgezogen, ohne dich zu berühren. Du hast mich zu dem Spiel herausgefordert. Ich habe dich geschlagen. Nein, Kalibabu. Gäbe es euch vergnügungssüchtige Herren nicht, gäbe es auch keine Huren. Und du hättest mir nicht einen halben Palast bezahlt. Chandramukhi! Du weißt es am besten von allen, die hier versammelt sind. Dass die Huren nur Geschäfte machen, weil ihr Herren in ihren Häusern verkehrt. Sie bekommen Kinder, weil große Herren wie du ihre Lust nicht zu zügeln wissen. Und auch wenn du sie als Bastarde verachtest, das Blut, das in ihren Adern fließt, ist herrschaftlich. Auch wenn du mit Herren verkehrst, bleibst du immer noch eine Dirne. Wer weiß das besser als ich? Ich bin, was ich bin. Aber was ist verwerflich daran, wenn eine Frau wie ich demütig die Freundschaft annimmt, die eine großmütige Herrin ihr anbietet? Weshalb sollte man sich deswegen schämen? Schämen sollte sich der Mann, der dort steht. Der in den berüchtigten Häusern sein Amüsement sucht. Wo schon seine Vorfahren die Früchte ihrer Wollust hinterlassen haben. Hast du dich jemals gefragt, ob nicht in einem der Hurenhäuser eine Schwester von dir gezeugt worden ist? Und wenn man es recht bedenkt, warum keine Tochter, die ihren Körper... Chandramukhi! Nur aus der Erde vom Hof eines Hurenhauses kann man die Göttin Durga formen. Sie besitzt eine mächtige Kraft. Das Spiel ist erst vorbei, wenn ich es sage. Ich gehe, meine Herren. Ich muss zurück in meine Welt. Vielleicht begegnet mir in einer der berüchtigten Gassen, im Meer der bunten Lichter, Devdas wieder. Gott schütze dich. Ehe ich gehe, möchte ich mich bei dir entschuldigen. Ich habe dich und Chandramukhi vor allen Gästen bloßgestellt. Das war ein Fehler. Aber einen zweiten Fehler habe ich nicht gemacht. Ich habe von deiner Leidenschaft für Devdas nur deinem Mann und deiner Schwiegermutter erzählt. Dir gefällt es, mich an den Ohren zu ziehen? Ich reiße dein Gesicht herunter. Leb wohl. Sie werden mit dem Finger nicht nur auf Parvati zeigen. Sprich ein Machtwort. Du musst die Gerüchte im Keim ersticken, sonst haben wir für immer das Gesicht verloren. Ihr habt mich gerufen. Ja, Parvati. Wir wollen nur eins von dir wissen. Wer Devdas ist? Devdas ist mein Freund seit unserer Kindheit. Er ist der Körper im Licht und ich bin sein Schatten. Er ist mein unerfüllter Traum und meine Liebe. Er ist in jedem Augenblick bei mir. Weißt du, was du da sagst, Parvati? Genau das, was du in jener Nacht zu mir gesagt hast. Du bist zwar die Herrin in diesem Haus, Parvati. Du bist die Mutter meiner Kinder. Aber ich kann Subhadra niemals vergessen. Subhadra war meine Ehefrau. Subhadra ist deine erste Liebe gewesen. So wie Devdas die meine. Es macht den Zauber der ersten großen Liebe aus, dass man sie niemals vergessen kann. Parvati, du vergisst, dass wir dich zur Herrin des Hauses gemacht haben. Ja, und in euren Augen macht mich das wohl schuldig. Wenn ihr mich bestrafen wollt dafür, nehme ich jede Strafe hin. Du bekommst deine Strafe, Parvati. Gestern noch haben die Menschen die Köpfe vor den Pforten unseres Palastes geneigt. Heute aber stehen sie da und begaffen das Theater hier. Ich verbiete dir ab heute die Schwelle des Hauses jemals wieder zu überschreiten. Das soll deine Strafe sein. Du hast die Familie gedemütigt. Du bist nicht als Einzige gestraft. Mein Sohn wollte wieder Licht in dieses Haus bringen. Nun hat er es in Flammen gesetzt. So ein Feuer, das das ganze Haus bedroht, muss man unverzüglich löschen. Trink
Trinken ist ein Labsal. Trinken trotz der Trübsal. Trinkt, um zu vergessen. Wer trinkt, braucht nicht zu essen. Ja. Ohne dich, Freund meiner Seele, war das Leben öd und leer. Nun, da ich dich wiedersehe, fühle ich keinen Kummer mehr. Was das Schicksal auch bereithält, machen wir die Nacht zum Tag. Feiern wir ein Fest der Freude, was auch der Morgen bringen mag. Denk, mein Freund. शीशे से शीशा टकराए शीशे से शीशा